Frage, Bitte. wie lange sind Sie verheiratet? Verheiratet, Wie lange? 40 Jahre. Und Sie sind mit die Frau 40 Jahre jetzt zusammen. Ja, Und wie haben Sie diese Seite so gut geschafft? Weil heutzutage hört man in Deutschland Ja. oder im europaweit, wo viel Geld eine Rolle spielt, wo Leute mehr Geld brauchen. Viele Ehen gehen kaputt, weil jeder will meine Tasche gucken und sagt, okay, wegen kleinen Problem ja, ist schon vorbei. ja, dann Wie haben Sie das, was würden Sie einigen Punkten nennen für die wir jungen haben, Leute? wir haben getrennte Konten, Ja, jeder arbeitet ja, und wenn wir eine größere Anschaffung machen, ja. dann ist es so bei uns geregelt, jeder Ja. gibt die Hälfte. Ach, sehr schön. Also ihr teilen in der Haushalt zusammen halb halb. Und das hat euch zusammengehalten. Immer. Wenn einer sagt, nein, das ist meine Teil, der Nein, andere, das gibt es nicht. das geht nicht. Ne? Nein, Sehr schön. Ja. Und haben Sie auch in Ihrem seit 40 Jahren ja, irgendwann mal einen sehr, sehr kritischen Moment gehabt, wo Sie gesagt haben, nee, jetzt geht nicht, leider nicht. Immer zusammen gut verstanden immer gut verstanden. und Respekt füreinander, Im- sehr wichtig. Immer auf Augenhöhe. Ja, ja. Ja. Und wenn was Schlimmes halt kommt, wer nimmt zuerst eine Reaktion auf die andere, zu sagen, hör auf, ich vergib mir, das war meine Schuld, wer macht das häufig? Das machen wir gar nicht, weil Ma- wir das nicht haben. Ach so, okay, das ist schön. Das kommt bei uns gar nicht vor. Ja. Und Ihre Kinder sind sehr gut hochgezogen, gut Ja, gebildet. ja. Wie viele Kinder haben Sie? 3. Alle gut ausgebildet? Alles gut. Sehr schön. Das, Ohne irgendeinen Makel. sind Sie gebürtige Frankfurter? Nein. Und wo? Ich komme aus NRW, Nordrhein-Westfalen. Okay, Ich lebe hier seit 1970. seit 17, okay. Das Ja. ist ja schon eine Weile, jetzt- 50 Jahre schon. Ich bin jetzt 78 Jahre alt. Okay. Und sind Sie ganz fett gesund? Nein, Okay. Also können Sie gut laufen? Ich sehe. Nein. Nee? Nein. Nicht so, okay. nein. Ich bin gerade im Krankenhaus gewesen. Mir Ja. hat man Darm rausgenommen. Ach so, okay. Okay. Man hat mir 2 schwere Geschwulste rausgenommen. Mhm. War eine schwierige Operation. Ja, Nächste Woche gehe ich wieder ins Krankenhaus. Da werden die Fäden gezogen, ja, weil hier alles weg ist. okay. Ist das irgendeine Krankheit? Nein, ist keine Krankheit. Also nur einfach wegen dem Alter oder so? Das ist, nein. Was war das? Das ist eine, wie soll ich sagen, ein Virus war das. Ah, Virus, okay. Das war ein Virus, also nicht Corona, das war ein Virus, Ja. hat den Darm angegriffen. Okay, Gell? okay. Und wenn der Darm angegriffen wird und man merkt das nicht sofort beim Darm, Ja, dann wuchert der. aha, okay. Und dann kommen dann so 2, wie gesagt, dann auch Geschwülste oder wie auch immer, Ja. die hier sitzen. Ach so, Und ich habe das bemerkt, als ich mal Magenschmerzen hatte. mhm. Und der Notarzt kam und der hat mir nur gesagt, nehmen Sie Paracetamol, Aha, okay, okay, okay. ja, Tablette, Ja, ja, und ich alles ist gut. Nee, das Humbug. hatten, ja, ja. Ja, 2 Punkte, was mir interessiert, weil Sie haben 40 Jahre eine gute Ehe, Kinder sind gut. Was würden Sie einigen Punkten für die jungen Leute sagen, Ja. die momentan immer wieder Probleme haben und trennen sich schnell? das ist So- heute gang und gäbe, das Trennen, das Ja, Schnelle. ja, Leider. ja, Ja, man passt eigentlich gut zueinander, ja, gell? Aber nach einer gewissen Zeit, Ja. ob das Mädel ist oder auch das Mann ist, ja, hat man den Partner zu oft gesehen. so oft gesehen, ja, Zu oft gesehen. Ja. Jeden Tag. ja, Und dann kann es Komplikationen geben. okay, Also die Familien, wie es früher waren, Ja. jeden Tag sehen, Ja. meine Mutter sitzt in der Küche Ja. und macht und macht und macht, mein Ja. Vater geht arbeiten. ja, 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 Das ist heute ja nicht mehr. ja, Beide ist wichtig, dass beide arbeiten gehen. aha, Ganz okay. wichtig. Sehr wichtig, ja, richtig, Ja. okay. Und wenn einer eben aus gesundheitlichen nicht kann, aus Ja. gesundheitlichen Gründen, Ja. das ist was anderes. Das ist was anderes, Ja, ja, aber ja. ansonsten sollten beide Partner arbeiten gehen. Und Respekt füreinander. Respekt füreinander. Ja, Wie sagen. ja. Man sagt, nehmen und geben. Beides muss man lernen. Nicht Genau. nur nehmen und nicht geben, das geht dann nicht. Nein, also Ja, beides. ja, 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 Das ja. ist ganz, ganz wichtig. Ja, Ja, richtig. und man kann auch schon mal eine Notlüge eben auch nutzen, also beide Partner. Ja. Ja, oder so in dieser Art. Ja. Wenn man
wenn man zum Beispiel irgendwo bummeln war. Ja. Die Frau ist alleine. Ja, ja. Und ich habe gesagt, um 19 Uhr bin ich da und ich komme um 20. Ja, Da sage ich zum Beispiel dann, ach, der Verkehr. ja, Oder sie sagt das schon, Ja, der ja. Straßenverkehr. ja, ja, ja. So, ne? Mhm, Aber ja. das sind so, naja, Man hört so, wenn eine Person Temperament verloren hat, Ja. sollte der Partner mindestens nachgeben und hören Ja. und dann in guten Zeiten wieder miteinander reden. Vor allem- Anstatt beide Krach machen. Das vor ist allen Dingen auch nicht sofort reagieren. Ja, genau. Immer eine Nacht drüber schlafen. Genau, richtig. Ja? Am nächsten Morgen sieht alles anders aus. Mhm. Man sieht heutzutage nicht so viele Leute, die 40, 50 Jahre zusammengehalten haben. Ja. Aber wie Sie jetzt 40 Jahre. Ja. Es gibt welche, vielleicht 50, 60 auch. Ja. Aber da gibt es erfahrungsmäßig sehr gute Punkte, die jüngere Leute davon lernen können. Heutzutage, Aber die lernen ja nicht. die wollen nicht Die lernen. wollen nicht. Ach so. Ja, die gehen Okay. hier mit Smartphone Ja, genau. Ja, und gucken, aha, und dann wieder Partner suchen. Ja, ja, Machen ja. beide. Aber Genau, so Frauen ist das. Und Männer, Ja. die haben zwar Partner, gehen trotzdem immer ins Internet. Was halten Sie davon, einen Mann, junger Mann, mit einer Frau zusammenleben, anfangen, alles unternehmen, ohne kirchliche oder staatliche Ja-Wort zu sagen? Hochzeit nennt man. Meinen Sie, ist das okay oder ist das schlecht? Früher war das, früher hat man ja schnell geheiratet, Ja, so wie bei mir. genau. Ja, heute würde ich das auch nicht mehr tun. Okay. Also zusammenleben, Ja, eine Zeit lang ja, prüfen, ja, ob es funktioniert. ja, Und so vergehen die Jahre ganz einfach. ja, Und dann kann man, oder könnte man sagen, ja, wie das meine Kinder gemacht haben, ja, zum Beispiel wollen wir eine Ehe schließen. ja, Aber das ist sehr selten heute. ja, ja. Also von 100, Ja. die zusammen sind, Eheschließungen sind vielleicht dann von 100, wenn es gut geht. Ja, 10. ja. Alle anderen leben nur zusammen. Von Religionsseite oder von moralischer Seite. Sehen Sie, was mit der Zeit hat so viel geändert. Das einfach Zusammenleben, Ja. ohne Ja-Wort zu sagen, Ja. ist das eine Sünde? Nein. Sie sind nicht da, Nein, also nein, nichts mehr. ist nicht. Nein. Früher war das so. Ach ja, ja. Ich weiß das ja, was früher war. Ja. Aber heute ist das alles nicht. Sie hätten das auch so gemacht, wie jetzt die jüngeren Leute Ja. zusammenleben. Ich habe- Bei Ihnen war das anderes. Das war eine andere Zeit. Ja, so, okay. Ja, da ging das nicht anders. Da hieß es Ja. Heirat, Ja, Heirat. Kinder Hei- kriegen, Kinder ja. kriegen. Ja. Gell? Ja. Und dann wurde das besiegelt. Aber heute ist das nicht so. Heute leben die Paare alleine. Ja. Meistens hat die Frau dann das Kind. Ja. Der Mann geht woanders hin. Genau. In die nächste Partnerschaft. Genau, ist Ja, das häufig oder so. Aber auch die Frau geht in die nächste Partnerschaft, dann kommt die zweite und die dritte Ja. und die vierte. Ja. Wenn einer anfängt sozusagen, so, Ja. der hört nie auf. Weil aber das Moral gibt nichts mehr. Nein, Gibt es keine mehr, mehr, Moral nicht mehr. Nein. Man sagt wie, also ich persönlich sehe die leben, die Beispiel einen Partner hat und dann geht es einfach weiter wie Tiere leben. Ja. Weil Tiere haben keinen Unterschied, die haben keine Moral. Wenn die Menschen, müsste ein Unterschied mit dem Tiere sein. Ja. Das ist die Moral, dass du hast Beispiel einen Partner, ist nicht. das gibt es also in mir Nein, nicht. Ne? nein, ist nicht. Weil ich habe auch gehört, es gibt Partner, Zusammenleben, Hochzeit, Kinder, die haben eine miteinander Problem, wenn Frau woanders geht, Mann woanders geht, aber die leben immer noch zusammen. Ja, das ja. ist momentan ganz normal geworden. Normal, ganz normal. Ja. Und es wird immer mehr, Ja. weil es heißt ja auch so, Ja. das muss man auch immer wieder berücksichtigen. Und das ist ganz realistisch. Ja. Wenn man heute heiratet Ja. und man trennt sich, Ja. der Mann Ja. ist meistens dann der Arme. Aha, stimmt, in Europa, Deutschland. ja. In Stimmt, Deutschland. in Deutschland, ja. Ist der Arme. Ja. Absolut. Ja, Der Mann ja. ist fertig. Fertig. Er muss alles bezahlen und die Frau jeden kann... Monat und jeden Monat und Ja. jeden Monat und Ja. so weiter. Ja, Ich ja. habe meinen Kindern gesagt, wo die geheiratet haben, ihr geht zum Notar hin, Ja, ihr macht einen Ehevertrag. ja, Das ist für die Liebe okay. aha, Oder? ja. Wenn die Frau jetzt gesagt hätte, nein, ich mache das nicht, Ja. hätte ich meinem Sohn gesagt, dann lass sie. Ah, so, ja, ich verstehe. dann Ja, lass sie. ja. Aber die haben sofort gemacht. Ja, Nein, jeder weiß, Ehevertrag, ja,
wenn was passiert, Ja. zahlt sie nicht an ihn und er Ach nicht an so, sie. also ein Vertrag muss schon vorher geschrieben sein. Das muss vorher, vor der Ehe. Ja. Und das legt man ja dann vor. Ja. Und das gilt bis Ende der Ehe. Ach so, okay. Das Ja, ist da kann man 100 Sachen einfügen. Man muss nur beide darüber sprechen Ja, und man muss einverstanden sein, okay. weil es gilt. Ja. Ja, und wenn sich dann die Frau trennt, Ja. die kriegt nichts. Oder der Mann, der Okay. kriegt nichts. Ja, so ist das. Und haben Sie in Ihrem Leben mal in Frankfurt oder irgendwo gehört über eine Gemeinde, die Jugendliche, die Beispiel neues Jahr anfangen, die sauber machen, diese Kracher und so, die liegen. Habe ich mal gelesen. Ja. Gelesen. Eine Gemeinde des Ahmadiyya Muslim Gemeinde, die haben auch Hauptfiliale in Frankfurt, Ja. Genfer Straße. Ja. Die haben jetzt Beispiel eine Aktion in Flutgebiet, wo gehen jeden Tag Leute von 200-300 Kilometer weit, Jugendliche, Ältere, und die gehen da kochen, warmes Essen für Wunderbar. diese Leute bringen. Wunderbar. Und die Leute sind begeistert. Weil unser Konzept ist das, dass wenn einem Land euch hilft oder unterstützt, dann es gibt eine Zeit, da muss man auch Rückruf geben. Und das ist jetzt der Zeit, wo muss man zeigen, wir sind auch so hilfsbereit, wie ihr seid für uns waren. Genau, richtig. Und Finde ich eine gute Sache. Ja. Eine sehr gute Sache. ja, das ist, ich meine, Menschen müssen andere Menschen immer bereit sein zu helfen. Das ist sehr wichtig. Wir alle sind ja nur Menschen. Ja, genau. Ne? Wir sind keine Roboter, wir sind Menschen. Ja, Menschen haben auch ihre Fehler. Genau, Jeder Mensch. genau, so Wenn ist einer das. sagt, ich bin fehlerlos, Wissen Sie, jede Religion lehrt das. Christen, Juden, Alles. Muslimen, die Natürlich. sagen, man muss anderen Menschen helfen, wenn die im Not sind. Ja. Und das ist leider momentan anderes. Diese Leute, die Macht haben, Ja. die töten andere Menschen, Ja. um in Macht zu bleiben. ich weiß. Das Ja. ist dann schlecht. Ich weiß, was ihm, ein guter Freund von mir, der ist Iraner. Ja, Er sagt aber, ich bin kein Iraner, ich bin Perser. aha, okay. Und der erzählt mir aus seiner Heimat, Ja, er darf nicht mehr einreisen. ja, Seine Familie im Iran hat viel Geld, ja. ist angesehen Mhm. und die Eltern dürfen auch nicht ausreisen. Aha, ja. Iran ist sehr katastrophal, Ja. sehr schlimm jetzt. Und er sagt dann auch immer, sagt er, ich soll die Finger davon lassen, Ja. also einmal in den Iran Ja, zu ja. reisen. Man weiß nicht, kommt man zurück oder man kommt nicht zurück. Genau, ja, stimmt. So. Aber ich reise natürlich auch gerne, auch in diese Länder. Ja. Aber ich habe in verschiedenen Ländern, wie in Pakistan, Ja, habe ich große Anfeindungen gehabt. ja. Schon alleine, Man hört viel mehr, als dort die Lage ist. Im Medien wird viel erzählt. Und viele, die da gegangen sind, die sagen, wir waren glücklich, wir haben ganz gut. Und die Leute nicht gegangen sind aus Angst. Die gucken nur Medien und sagen, oh, sehr, sehr schlecht. Einmal was passiert, die wird 1000-mal erzählt überall in Medien. Und die anderen 999 Leute, die laufen da gut und machen alles. Das ist so. Okay, ich danke Ihnen für die Zeit, was Sie gegeben haben. Gerne. Diese würde ich mit den jungen Leuten auch ein bisschen miteinander verteilen, dass die Leute hören und vielleicht was lernen. Ich danke Ihnen. Danke. das ganze Leben ist ein Lernprozess. Ja, Und man sollte lernen. genau, so ist Also, es. so Ja. wie ich auch. Ich bin Wie alt sind Sie jetzt? 77. 77. Und Sie haben volle Zeit gearbeitet, also bis zum 63, 65 Rentezeit Ich waren arbeite immer noch. immer noch. Ja. Ach so, sehr schön. Aber nicht mehr so wie Ja. früher, Ja. sondern ich arbeite immer noch. Okay, Und ich suche mir das aus. sehr schön. So die Sachen. Aber Okay. das hält mich frisch, Ja, so im Geist. Und, Ja. und ich bin Schachspieler. ja. Schauspieler? Ja. Was spielen Sie? Ich spiele Schach. Schach, Ja. okay. Okay. Und eben im Verein auch und mit vielen anderen Leuten Sehr schön. in ganz Deutschland. Mhm. Ja. Sind Sie bekannt? Und nein. Nicht bekannt, Nein. okay. Ich bin, Okay. ich bin gut, aber kein Profi. Ach so, okay. Nein, Alles klar. Das ist nur rein ein Ja. bisschen. Okay. Wie heißen Sie, wenn ich habe gar nicht Namen Ich gefragt? habe einen altdeutscher Name Müller. Müller, Ah. aha, alles klar. Ja, da gibt es Millionen. Ja, ich weiß. Millionen gibt es. Ja. Ich danke Ihnen für die Zeit, was Sie genommen Gerne. haben. Ich hoffe, die Leute, die hören, die können Positives rausholen. Absolut. Okay, danke Ihnen. Gerne. Tschüss.